mit der Boygroup Knorkator. Ihr könnt doch wohl etwas lauter applaudieren! Laden euch recht herzlich ein zum Rock'n'Roll und dicke Titten. Hopse! Da steht noch ein Auto! Und wenn ihr glaubt, dass ich noch irgendetwas im Anschluss moderiere, da habt ihr euch geschnitten. Auf Wiedersehen! Ich gewachsen. Und dann aber. Was war denn das? Feuerzeuge! Und ein Känguru.